glaube, das könnte stimmen. Hazel, Ja. könnte sein. Das könnte echt sein. Das ist ja der Knaller, ne? Das ist der einzige Film, ne? Auf jeden Fall die beste, Nee, das hätte ich mir nicht getraut. Entkostümierung ever. Es ist Natalia Wörner! Natalia Wörner! Die Diplomatin! Schauspielerin, die Diplomatin! Und Model. Und Model, oder? Auch. Die tolle Natalia Wörner und so lustig. Super. Du hattest Spaß, ne? Es war mir ein so großes Vergnügen, Leute. Es war unglaublich, ja. Es ist ja so toll, unter einer Maske zu sein. Es ist irre, ja. Also vielen Dank. Vielen Dank an alle, an das wunderbare Publikum. Super und an gemacht. die Leute da hinten, die einfach grandios sind, ja. Du warst so spitze. Super! Und wirklich deine... Also man sagt ja, ganz ehrlich, man sagt ja auch, so Schauspieler, die sind super, wenn sie einen Text haben und so, aber wenn der Text dann halt nicht da ist, dann wird es dann bei dem einen oder anderen echt eng. Aber du warst so stark im Improvisieren. Ist das schon immer deine Leidenschaft? Ne, weißt du, was so toll ist? Und ganz ehrlich, also hier die Diplomatin, ich bin eigentlich tatsächlich im Komödiantischen zu Hause, weiß aber keiner. Nee, ehrlich. Nee, Ehrlich. Aber du konntest es hier ausleben, Ja, oder? voll. Und es war auch wirklich, wirklich besonders schön für mich, muss ich ganz ehrlich sagen. Ein Riesengeschenk. Dankeschön. Du warst toll. Matthias, Super! Und apropos Diplomatin. Wen musstest du alles an der Nase rum? Alle. Alle? Aber alle. Wie hast du es gemacht? Ich habe einen anderen Film erfunden. Ich habe gesagt, es ist ein Weihnachtsfilm in der Eifel. Ich weiß jetzt aber nicht, wer Ja, mitspielt. Gummistiefel hattest du an, das stimmt. Improvisiert. Und ich habe gesagt, Dreh ist kompliziert, weil wir können ja nur am Wochenende rein, die Motive, weil es eine Schule und so. So halt. Du hast die ganze Pinocchio-Geschichte erzählt. Und Ja. deine Nase wurde immer länger. Aber es hat sich so gelohnt. Du warst so toll. Und Danke. jetzt wollen wir dich noch mal als Quietsch ohne Türklingel hören. In ganzer Pracht. Und mit den wunderschönen Schuhen. Aber bevor du das machst, hast auch du uns einen Vlog mitgebracht. Also so war das Leben von Natalia Wörner backstage. Schaut mal rein. Ich habe das Gefühl, ich bin jetzt in meinem eigenen Krimi gelandet. Ich drehe ja in der Woche einen Krimi, aber eigentlich findet der schon in meinem Kopf statt. Sobald du das Auto verlassen hast, bitte nicht sprechen. Logistik ist ja echt, wird groß geschrieben, dass man einen auf gar keinen Fall erkennt und hört und sieht. Und jeder Toilettengang ist vermummt und verschanzt. Das ist ein bisschen ungewöhnlich, aber irgendwie sehr aufregend. Hi! Hello, my friend. Sweet. Und da gucke ich mal da nicht raus, ne? Wie fühlt sich das an in dem Kostüm? Was? Wie fühlt sich das an im Kostüm? Total lustig. Ich finde das enorm herausfordernd, die Sache mit dem Singen. Also ich habe jetzt auch ein Mikro. You got a friend in me. You got a friend in me. Es geht gleich los, die Show beginnt, die Stimmung ist echt anders. Ich freue mich sehr und ich sag erstmal Quietsch, Quietsch. Natalia Wörner! Aber ganz ehrlich, das war doch das perfekte Casting für die Zukunft. Nur noch Comedy jetzt, oder? Voll. Die Produzenten müssen doch jetzt die Bude einrennen. Ja. Comedy
Also, Chris, du bist- Ich muss ganz ehrlich nur eine Sache sagen. Ich finde, sie ist so eine großartige Schauspielerin. Man hat sie in so vielen Rollen gesehen. Und auch wenn sie witzig ist, sie hat schon was Ernsthaftes, finde ich, und kann das so rüberbringen, dass sie diese Rolle, dieses quietschige Etwas, so schön gespielt hat. Damit hat sie mich jetzt ganz doll überrascht und ich glaube auch ein Millionenpublikum. Absolut. Das war echt großartig. Toll. Und Chris hier, der Mann vom Fach, ne, immer gesagt, super Timing. Ja, also wirklich toll. Tatsächlich machen sich ja so tolle Schauspielerinnen, wie du es bist, ich will jetzt nicht zu viel Honig um den Mund schmieren, aber es ist einfach ein Fakt, machen sich in so einer Fernsehlandschaft echt rar. Glaube ich auch zu Recht. Deswegen also vielen Dank, dass du in diese Sendung hier gekommen bist und den ganzen Quatsch hier mitgemacht hast. Das ist wirklich nicht selbstverständlich. Und ich finde im Nachhinein, oder wenn man so während man so eine Figur sieht, wie so eine, du bist ja einfach ein Hundespielzeug, ja? Das ist dann so dann, Aber ein sehr schönes. Und jetzt mach bitte was, ja? Und wir sehen dann immer das Ergebnis und sagen, die ist ja witzig. Aber sich zu überlegen, wie fülle ich das aus, die ganze Zeit, das zu viel quietschen wäre auch voll nervig gewesen. Das muss dann auch schon passen in den Momenten und so. Wie ist man ein Hundespielzeug? Das hast du grandios gemacht und es hat uns wirklich sehr, sehr viel Spaß gemacht. Und mich hattest du allerspätestens bei Claudette Baguette. Das war sensationell. Aber eine Runde nochmal Le Freak. Voilà. Ja? Voilà, voilà. Baguette. Natalia Wörner war quietsch. Hast du doch. Freak out! Chic. Freak out! Freak out! Le freak, the chic. Freak out! Have you heard about the new dance craze? Listen to us, children, baby, done. Big fun, loved by everyone. It's up to you, it surely can be done. Young and old, I'm doing it, I'm told. Just one try, and you will be sold. It's called the freak, they're doing it night and day. Allow us, we'll show you the way. Freak out! Freak out! Quietsch war die fantastische Natalia Wörner. Vielen, vielen Dank.